Namaskar, guten Abend. Sehr geehrte Frau Ministerin, Professor Dr. Christina Sinemus, unser Ehrengast des heutigen Abends. Sehr geehrter Herr Minister, Professor Dr. Andreas Pinkwart und sehr geehrter Herr Minister Dr. Stefan Holthoff-Fürthner. Die beide haben uns ihre Grüße anlässlich des Tages der Republik gesandt haben. Sehr geehrte Bürgermeisterinnen und Bürgermeister, geschätzte Kolleginnen und Kollegen des Konsularkorps, verehrte Gäste und Freunde aus der indischen Gemeinde in Deutschland, meine sehr geehrten Damen und Herren. Im Namen des indischen Generalkonsulats in Frankfurt begrüße ich Sie herzlich zu dieser virtuellen Veranstaltung zur Feier des 72. Tages der Republik Indien. Wir feiern diesen freudigen Anlass bereits seit vielen Jahren gemeinsam mit unseren Freunden und Kollegen. In diesem Jahr konnten wir sie jedoch aufgrund der Einschränkungen zur Bekämpfung der Covid-19-Pandemie leider nicht zu einem öffentlichen Empfang einladen. Wir durchleben aufgrund der Corona-Pandemie derzeit eine schwierige Phase. Es ist uns daher wichtig, die Normen, die die Gesundheitsbehörden im allgemeinen Interesse aller vorgeschrieben haben, einzuhalten. Aus diesem Grund haben wir uns entschlossen, diese digitale Veranstaltung auszurichten, um unseren Nationalfeiertag virtuell mit unseren Freunden und Kollegen zu feiern und unsere Freude und unser Glück mit Ihnen zu teilen. Wir haben für Sie ein kleines Kulturprogramm zusammengestellt, das das reiche kulturelle Erbe Indiens anhand einer Auswahl an Liedern und Tanzvorführungen zeigt. Ich hoffe, Sie werden sich an diesem musikalischen Genuss erfreuen. Die menschliche Komponente und die emotionale Bindung, die uns als Freunde verbindet, kann jedoch durch nichts ersetzt werden. Während die Technologie es uns ermöglicht, über virtuelle Kanäle in Kontakt zu bleiben, werden der menschliche Kontakt, die Freundschaft und Zuneigung schmerzlich vermisst. Es ist zu hoffen, dass die dunklen Tage und der eisige Winter der Pandemie bald vorbei sein werden und der Frühling es uns mit strahlendem Sonnenschein ermöglichen wird, unsere Lieben wieder begegnen zu können. Eine Lösung in Form von Impfstoffen ist bereits in Sicht und wir hoffen aufrichtig, dass wir diese schweren Zeiten sehr bald hinter uns lassen können. Diese Gedanken und Gefühle spiegelten sich auch in den Ausführungen seiner Exzellenz des Präsidenten der Republik Indien bei seiner Ansprache an die Nation wider, in der er die fundamentalen menschlichen Qualitäten von Mut und Entschlossenheit unterstrich, alle Widrigkeiten und Widerstände zu überwinden und einer besseren und sicheren Zukunft entgegenzusehen. Wir sind zutiefst bewegt von den Glückwunschbotschaften unserer deutschen Freunde. Wir schätzen und würdigen insbesondere die herzliche Botschaft von Frau Ministerin Professor Dr. Christina Sinemus. Ebenfalls schätzen und würdigen wir besonders die Grüße, die uns Herr Minister Professor Dr. Andreas Pinkwart und Herr Minister Dr. Stefan Holthoff-Fürthner gesandt haben. Ihre Botschaften sind Zeichen der starken freundschaftlichen Verbundenheit zwischen Indien und Deutschland. Im nächsten Jahr feiern Indien und Deutschland den 70. Jahrestag der Aufnahme diplomatischer Beziehungen. In den letzten 7 Jahrzehnten hat sich unsere Beziehung zu einer starken strategischen Partnerschaft entwickelt, die auf unseren gemeinsamen Werten von Freiheit und Demokratie basiert. Unsere bilaterale Zusammenarbeit erstreckt sich auf die Bereiche Politik, Strategie,
Wirtschaft, Handel, Wissenschaft und Bildung. Aber es ist der zwischenmenschliche Austausch, der eine entscheidende Rolle spielt und der zweifellos zu der starken Freundschaft und dem Band der Brüderlichkeit zwischen unseren beiden Ländern beiträgt. Während Indien ihren 72. Tag der Republik feiert, erinnern wir uns an unsere gemeinsame, über mehr als 7 Jahrzehnte lang andauernde Reise. Deutschland war in dieser Zeit ein verlässlicher Freund und wir schätzen diese Freundschaft noch mehr, wenn wir diesen wichtigen Meilenstein feiern. Vor einigen Wochen startete Indien eine der beeindruckendsten Kampagnen, die die Träume und Bestrebungen eines Landes widerspiegelt, das willens und in der Lage ist, eine globale Rolle zu spielen. Mit mehr als 1 Milliarde Einwohnern, von denen die junge und arbeitende Bevölkerung die Mehrheit darstellt, ist Indien eine lebendige Demokratie und eine aufstrebende Wirtschaft. Meine Damen und Herren, dieses neue Indien heißt Sie mit offenen Armen willkommen. Meine Ehefrau Dipali und ich begrüßen Sie alle nochmals ganz herzlich zu dieser virtuellen Veranstaltung am heutigen Abend. Wir sind zutiefst dankbar für Ihre herzlichen Grüße und besten Wünsche. Vielen Dank. Namaskar.